Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Transistor. Wir sind aufgestiegen um das Benutzerlevel. Und jetzt können wir etwas auswählen, und zwar Bounce und Mask. Und was mir aufgefallen ist, alle Angriffe haben so zwei Klammern hinten dran. Und das ist in den meisten, also meisten Programmiersprachen, die ich kenne, ich will mich jetzt da nicht zu weit aus dem Fenster lehnen, aber in einer Haufen Programmiersprachen ist da für einen Funktionsaufruf. Und ich finde die Referenz einfach schon mal so geil. Einfach, wir tun quasi eine Funktion in einem Programm aufrufen, als wären wir selber nur ein Programm, wo irgendwas muss ausführen. Oh, da könnte noch ziemlich, ziemlich krasse Story werden. Okay, schauen wir mal. Bounce. Kettenreaktion ablenkend. Stößt einen Querschlägerblitz aus, der von Ziel zu Ziel springt. Upgrade-Slot-Effekt fügt den meisten Funktionen eine Kettenreaktion zu. Okay. Und da. Subversiv verbergend. Verbergt den Benutzer und verstärkt die nächste ausgeführte Aktion. Ich glaube, die sind beide nicht schlecht. Aber mit der großen Monster, weil das wäre eher für groß sein, das heißt, wir einen Angriff vorbereiten auf eine und dann BAM, voll rein. Aber ich glaube, wenn es von Ding zu Ding springt, weil mit der Kleinen habe ich meistens mehr Probleme. So, neue Funktion. Bounce. We're still here. Und es gibt's immer noch. Ja, da glaube ich doch. Look at that. Was ist das? Da hinten ist doch auch noch was gehabt. Zugangspunkt. Unterbrechungspunkt. Nothing. Now what? Vielleicht wollen wir zur Stadt hier? Okay, you're in. Installationsprogramm aktiviert. Was? Können wir jetzt upgraden? Das ist schon geil, aber sie sind alle schon goldig. Was heißt? Sind wir aktiv schon Ding oder was? Okay. Wenn wir denn das hier oder das hier aufmachen? Ich weiß es doch nicht. Und links haben wir Memory-Verbrauch. Ist da für unseren... Ah, da könnte noch sein. Da ist für unseren, da, wie heißt das, Zeitanhalte-Ding quasi, wo wir planen können. Je nachdem, wie groß das der Memory-Verbrauch ist, desto weniger von dieser Aktion können wir in einem Mal verwenden. Das könnte noch sein. Das heißt, die hier können wir viel weniger verwenden als die hier. Zerstören und zuverlässig. Boah, heißt es, die sind nicht zuverlässig, oder was? Upgrade. Bewegt sich die meisten. Oh, betäubt. Reichweite und Geschwindigkeit. Okay. Teilt und untergliedert die meisten Funktionen für noch bessere Resultate. Also das sind wirklich Funktionsaufrufe. Finde ich cool. Ermöglicht während der Erholung von Turn die meisten Funktionen. Geil. Aber das ist schon eh installiert. Komisch. Was müssen wir da doch hier? Wähle eine Funktion aus, die du verbessern willst. Hä? Okay, Moment. Also wir haben jetzt Bounce. Ah! Wir können Bounce auf eine von diesen vier, die wir schon haben, drauflegen. Geil. Okay. Ich würde ja sagen, Turn Planungskosten 20, 42, 20. Anzahl der Sprünge. Sprungschaden reduziert. Oh. Ich würde sagen, da auf B bleibt unser, also Breach, bleibt unser stärkster Angriff, einfach so. Wobei, da bleibt das so oder so. Ich glaube, ich tue es da drauf. Wir sehen ja dann, wie das es rauskommt. Installation entfernen. Okay, könnte man, wenn man würde wählen. Ja, also ganz draus komme ich noch Just nicht. One more block. I want to show you something. Aha. Was? Wo? Ich vielleicht da jetzt? Okay, there's a. Wait. Back, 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 back. Super. Ich liebe es, wenn das passiert. Und das verbessert Kennzeichnung. Trottel. Level 2. Neue Version 2.0. Vergeltungsmodus. Okay. Das ist irgendwie nicht so gäbig. Okay, testen wir mal unser neues Spielzeug. Können wir da zwei aufs Mal? Ja, können wir. Machen wir zwei. Und dann noch eine auf der da hier. Kommt da gut? Kann ich nochmal How about machen? This? Pam. Sollte da nicht durchdringend sein? Haut ab. Ich hasse euch. Das ist vielleicht nicht so eine gescheite Idee gewesen. Kann ich da nochmal ganz zurück? Nein, kann ich nicht. Griff ja wie Griffe ja. So. Einmal so. Ist aber auch schade nicht. Wie wär's mit X? Ihr nehmt alle schon, oder? So, wie viel von denen kann ich? Spammen wir einfach mal die Attacke, würde ich sagen, oder? Bam, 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 bam. Here he comes. Awesome. Wow. Get away from him. Ja! Das ist einfacher gesagt als gemacht. You still hear me? Nein, überhaupt nicht. Du nervst ein bisschen. Oh Gott, vielleicht sollte ich mir merken, dass ich den Scheiß ausführen. Okay, lange da. Bam, bam, bam und flüchten. Komm schon, komm schon. Danke. Und tot. Oh yeah. So's this whole block. Ja, tut mir leid. Also viel habe ich jetzt da echt nicht können machen. Okay, da könnten wir wieder aufrüsten. Entdeckte Räder. Hoppa. Was? Yeah, good call. That's our way out. Das Spiel ist verwirrend. Okay, da haben wir TÜV. Und da können wir. About that bike. Ja. Zustand wie neu. Wie lang? Okay. East 64 on ramp. 5 blocks down. Take the second right. Do not turn left. And thanks for the lift. Hoffentlich muss ich nicht selber fahren. Hi. You turned left. Thought we were gonna skip town. We're going back there. You met these things. They do not have a sense of humor. They will track you down, wipe you out, and take whatever's left of me back to those two-bit Camerata pieces of trash. Zwei Look, Bit. whatever you're thinking. Do me a favor. Don't let me go. Never. So. Poor bike. Just Uh-oh. 10 more blocks to the set. Hat sie es jetzt geschrottet oder was? Wie neu bist du noch? Nimm's mal. Kann ich den Scheiß nicht irgendwie kaputt machen? Komm schon, es ist wieder ganz. Ich kann doch da jetzt weiterfahren. Mann. Ja. Was haben wir denn dort? Kann ich die kaputt schlagen, bevor irgendwas passiert? Geschützt. They beat us here. Ja, Asleep or kommt. Something. Spawnen? Maybe not. Vielleicht hätte ich ihn nicht sollen. Oh, Prozess verbessert. Willst du mich verarschen? Was war? Dreimal schneller. Feeling 2.0. Super. Dankeschön. Whoa. Das ist keine gescheite Idee gewesen. Aber. Okay. Schadenzelle. Du bist ein bisschen eine Schadenzelle da. Das ist mal dich. Dann dich. Und dann. Naja, das wär's wohl, hä? Tot und tot. Gut. Hör mal auf. Hör auf. Hör auf. Du stirbst und du solltest eigentlich auch sterben. Gut. Ich finde es ein bisschen. Ich meine, okay, wir sind noch ganz am Anfang vom Spiel, aber dass wir die Attacken so spammen müssen, können, tun. Ignorieren das dort unten. Ja, das finde ich ein bisschen schlecht. Hey, du Schatten von mir schon wieder. Aufblühen. RB. Ah, fertile ground. Was genau geht's? Bekomme ich irgendwas, wenn ich das mache, oder? Komisch. Komisch, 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 komisch. Gehen wir mal Junction, Junktionsjans. Oh Gott. Not a soul. Hardly recognize this place without the foot traffic. Ah. Ja. Schön. Never seen Goldwalk cleared out. Zugangspunkt. Aktualisierte Funktionsdateien. Können wir mal schauen. 5. Prüfen. It's Nyla. Everybody said she split after Goldwalk Channel opened up. Okay. Zielperson. Interessant. RB. Okay. Also Moment. Ich habe eine Theorie. Und die Theorie besagt, wir sind alles Programm. Wow, die Erkenntnis. Und aus irgendeinem Grund, oder ist da noch 4? Ja. Wait, wanna check the channel back there? Also falls ihr, ja, komm mal grad. Falls ihr die wollt durchschauen. You got on the Camerata shortlist. More than just a name to them now. Ihr könnt da gerne durchlesen. Es ist nicht viel, also, ich meine, ja. Ihr könnt es pausieren, das Spiel. Das alles durchlesen ist vielleicht nicht so ganz You've was reached the ihr wollt. Hopefully not permanent address of Mr. Nobody. Oh, wow. Okay. Pff. Okay. Das ist nett irgendwie. Oder auch nicht. Upgrades. Naja. Was haben wir denn da? Lillian Platt used to run the OVC. Said she left for personal reasons. Naja, ob der Tod so ein persönlicher Grund ist. Und da noch. Preston Moyle. Guess he went out joyriding one night and never came back. Aua. Und da haben wir ja schon einen davon schon gesehen. Ich weiß nicht, die wird ja mal nie so fahrende Straßenbahn. Null. Okay. No queue to get in. That's a first. This can't be the channel. Das sieht interessant aus, aber ich will gerne nochmal zurück. Fuck! Egal. Kämpfen wir mal gegen den. Guess what's inside? Yep, explosions. Awesome. Back for more? Oh nein, komm schon. Oh wow. Muss das sein? Wirklich. Das ist keine gescheite Idee gewesen. Du gehst mal zurück. So. Grasheilungsvorgang. What? Wir tun jetzt einfach mal deine Leben auf ein bisschen runter. So. So. Du stirbst. Du bist eigentlich ganz tot. So. Und ja. Die machen halt ein bisschen Attacke spammen, ist ja nicht so schlimm. Ey. Badam, badam, badam. Do your worst, pal. They're fixing the big guy. Wie viel brauchen wir für dich noch? Eine, zwei, drei und tot. Theoretisch. Tot, tot und tot. Dankeschön. Wie mache ich euch am besten platt? Du, warte mal, so eine wo. Kann ich so weit laufen? Kommst so ein. Naja. Pam. Und pam. Ich sollte den Scheiß noch einsammeln. Ich finde das schlecht, dass die können respawnen. Das finde ich echt nicht so gäbig. So. All quiet. Aua. Yay, wir sind Level 3. What do you see? Oh Gott. Load. Bildet ein unbeständiges Paket. Was bildet ein unbeständiges Paket? Paket zur Auslösung einer großen Explosion angreifen. Ändert die Loyalität des Ziels und lässt es dem Benutzer dienen. Das wäre doch gar nicht aber so ungeil. Ah, jetzt check ich auch, was Upgrade-Slot und Aktiv-Slot ist. Haben wir das Ding selber als Angriff drinne, dann ist es der Aktiv-Slot. Haben wir es aber als Upgrade auf eine andere, wie nennt das, Funktion, dann ist es im Upgrade-Slot und darum kommt der Effekt, wo dann mit dem Upgrade-Slot-Effekt ist. Oh Gott. Und ich sehe grad, dass wir schon länger sollten. Ja. Wir haben eine neue Funktion und wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Transistor. Hey, Schatten von mir selber oder so. Also, man sieht sich. Tschüss.